Wisst ihr auch, was das in Wirklichkeit ist? Das ist der Goldhelm des Mambrino. Wenn er von jemandem getragen wird, der ein edles Herz hat, macht er ihn unverwundbar. Du elender Schurke, wo hast du ihn gestohlen? Ich habe ihn nicht gestohlen. Er gebührt mir. Er hat mich eine halbe Krone gekostet. Schwein! Er ist wirklich nur eine halbe Krone wert. Na! Du bist es, Goldhelm des Mambrino. Dich gab ein Pferd in eine Hand. Zu glorreich einst zu lang verloren. Dank Gott, dass ich dich wiederfand. O du Goldhelm des Mambrino, nieg ich dir ein Helm und Neid. Dich erwerb ich, ja und sterb ich, wird Historie, Glorie sein. Einen Vogel hör ich zwitschern in dem Kopf, doch der ist wohl. Wenn er sagt, es ist ein Goldhelm, rat ich dir, sag du, jawohl. Erstens ist es gar kein Gold und zweitens nichts, was couragiert. Na, vielleicht kann er gebrauchen, wenn einmal sich rasiert. Ja, du bist Goldhelm des Mambrino, in tausend Arten hochgeehrt. Durch Don Quixote de la Mancha wirst du noch höheren Ruhmes wehrt. O du Goldhelm des Mambrino, nieg ich dir ein Helm und ein. Dich erwerb ich, ja und sterb ich, wird Historie, Glorie. Wie lange wollt ihr noch auf den Knien herumrutschen, Herr Ritter? Herr Kastellan. Ja, soll ich euch etwas zu trinken bringen? Ich muss euch ein Geständnis machen. Mir? Ja. Ich bin niemals wirklich zum Ritter geschlagen worden. Oh, ja. Das ist allerdings schlimm. Ja. Obgleich ich doch wirklich alle Voraussetzungen dafür habe. Ich bin tapfer und ritterlich, furchtlos und großzügig, gutherzig und geduldig. Und so lauten die ritterlichen Gebote. Und darum erbitte ich eine Gunst von euch. Jede, sofern ich sie erfüllen kann. Ich werde heute Nacht hier im Schlosshof die Waffenwache halten und morgen in der Früh bei Tagesanbruch von eurer Hand den adelnden Ritterschlag empfangen. Wunderbar. Morgen früh, bei Tagesanbruch, schlage ich euch zum Ritter. Ich danke euch. Ja. Und wollt ihr noch etwas essen? Etwas essen? Ja? Vor einer Waffenwache? Mitnichten, euer Gnaden. In einer Nacht wie dieser muss ich fasten und mich im Geiste darauf vorbereiten.